letzte Chance, eine andere Person zu erzeugen. Nicht kaputt machen. Ich schraube an den Kahn, seit ich gelernt habe, schon für den alten Schimanski. Der hat immerhin pünktlich bezahlt. Das sind Fabian und Jenny nicht. Ist ein bisschen was abgelaufen. Gleich fällt er runter. Ich kann nicht die ganze Zeit so tun, als ob nichts ist. Ich habe die Sache gestern Abend einfach mal angesprochen. Und dann haben sie versucht, mehr Leben zu kriegen. Ich dachte, jetzt, wo sie Familie